Volkstanz und Jagdhornbläser, ein großer Streichelzoo mit Sauen, Kühen, Ziegen und Pferden, dazu Oldtimer-Traktoren und Dreschmaschinen und natürlich jede Menge Leckeres zu essen aus heimischer Erzeugung und noch vieles mehr. Der Bröllmarkt, Jevers großes Erntedankfest, hat am Sonntag wieder viele Menschen in die Stadt gelockt und ihnen die Bedeutung der Landwirtschaft vor Augen geführt. Auch Imker und Kaninchenzüchter waren vertreten. Erntedank zu feiern und die hiesige Landwirtschaft zu unterstützen, ist zeitgemäßer denn je. Zuvor hatte das Landvolk mit Vertretern von Stadt und Landkreis die große Erntekrone auf dem alten Markt aufgerichtet. Ein Festumzug mit Traktoren, üppig beladenem Erntewagen und Erntekrone, begleitet von Trachtengruppen, Reit- und Fahrverein und angeführt vom Spielmannszug, hatte sich dazu auf den Weg durch Jever gemacht.